Israel ist vielleicht eines der umstrittensten Länder im Nahen Osten, dessen Geschichte jedoch, Kultur und moderne Entwicklung werden sie mit offenem Mund zurücklassen. Warum werden sie so gehasst und kontrollieren die Juden die ganze Welt? Bleiben Sie bis zum Ende, um es herauszufinden. Aber vergessen Sie nicht, mir einen kurzen Kommentar zu hinterlassen. Welches Land sollte das nächste sein für 50 erstaunliche Fakten? Und jetzt, seid vorsichtig. Ich werde künstliche Intelligenz nutzen, um einen Satz auf Israelisch auszusprechen. Weil es einfach keine Möglichkeit gibt bei mir. עכשיו, אתה מוכן שהראש שלך ידפוק, עם 50 עובדות מדהימות על ישראל. Also 50 erstaunliche Fakten über Israel, dann werden Sie mit dem Kopf gegen die Wand schlagen. Obwohl Israel rein politisch vollständig in Asien liegt, wird es als Teil Europas betrachtet. Auch bei vielen Sportturnieren wird es als europäisches Land aufgeführt. Das ist, als würde man sagen, dass Syrien auch zu Europa gehört. Aber komm schon, Politik, was kann ich dir sagen? Abgesehen davon, dass es der einzige jüdische Staat der Welt ist, es ist auch das einzige im Nahen Osten, dessen Existenz teilweise unerkannt bleibt. Der Libanon, Saudi-Arabien, Pakistan und einige andere erkennen das Land immer noch nicht als autonomen Staat an. Die Geschichte Israels ist sehr lang und kompliziert, aber ich werde versuchen, sie in ein paar Fakten zusammenzufassen. Die Geschichte kennt zwei alte jüdische Königreiche, Judäa und Israel. Im Jahr 135 nach Christus begann die Vertreibung der Juden durch das Römische Reich, und so hörte ihr Staat auf zu existieren und ihr Volk zerstreute sich über die ganze Welt. Später fiel das Gebiet des heutigen Israel an das Osmanische Reich, und nach dem Ende des Ersten Weltkriegs standen diese Gebiete unter der Kontrolle Großbritanniens. Aber der Zweite Weltkrieg kommt, und Sie wissen, was mit den Juden unter der Nazi-Herrschaft passiert. Deshalb flohen viele ihrer Familien in das heutige Israel. So wurden die Juden in dieser Region zahlreich, und zwar im Jahr 1948. Sie erklärten den Staat Israel auf palästinensischem Gebiet. Es folgten viele Kriege, Konflikte und Unruhen, aber die Juden wurden von einigen wenigen Ländern unterstützt. Ratet mal, welche, und so hielten sie durch. Es ist für niemanden ein Geheimnis, warum Israel immer noch ein relativ stabiler Staat ist. In einer rein arabischen Region sind die USA. Sie unterstützen sie ständig militärisch, strategisch, wirtschaftlich, politisch und sozial. In den Nachrichten hören wir vom ständigen Konflikt zwischen arabischen Palästinensern und Israel. Da Palästina in zwei Gebiete geteilt ist, fällt es ihnen schwer, sich in der Gegend zurechtzufinden, der Gazastreifen und das Land westlich des Jordan. Amnesty International wirft Israel häufig Menschenrechtsverletzungen vor. Ihnen zufolge habe das Land ständig Druck ausgeübt und Herrschaft über die dortige palästinensische Bevölkerung. Wie ich bereits sagte, sind die Situation und die Geschichte sehr kompliziert und wir werden nicht auf Details eingehen. Die Araber hassen die Juden, weil sie sich auf ihrem Land niedergelassen haben. Hitler hasste sie in der Vergangenheit, weil er dachte, sie hätten Deutschland im Ersten Weltkrieg verraten, und natürlich wegen der Reinheit der Rasse. Der Rest der Welt mag die Juden irgendwie nicht, weil sie glauben, sie kontrollieren die Welt und sind geizig, und nun ja, es ist Wahnsinn. Sie haben sogar ein bestimmtes Wort erfunden, nämlich Antisemitismus, das Hass auf Juden bedeutet. Als Antwort auf die Araber sagen die Juden jedoch, dass dies gemäß der Bibel der Fall sei. Das Land des Bundes oder das gelobte Land liegt dort, wo sich genau das heutige Israel befindet, und in dieses Land führte Gott die Israeliten. Gerade die Rückkehr in dieses Land vereinte die Juden aus aller Welt, und ihr Streben wurde durch die Tatsache unterstützt, dass Gott es ihnen versprochen hatte. Nun, genug der Geschichte, denn die Meinungen sind in der Tat sehr kontrovers. Kehren wir für mehr Objektivität in die heutige Zeit zurück. Israel ist ein relativ kleines Land. Seine Fläche beträgt etwa 20.000 Quadratkilometer und ist damit etwa 18 Mal kleiner als Deutschland. Ihre Bevölkerung wächst jedoch und liegt mittlerweile bei fast 10 Millionen Menschen, und immerhin 36% von ihnen sind unter 19 Jahre alt, also eine sehr junge Bevölkerung. Zum Vergleich,
In Deutschland beträgt dieser Prozentsatz nur ca. 19. In Israel haben sie durchschnittlich 3 Kinder, während in Deutschland 1,5. Die größte Stadt und Hauptstadt ist Jerusalem mit 1.300.000 Einwohnern, aber es wird gemeinsam mit Palästina geteilt. Aber fast alle Verwaltungsgebäude und Botschaften Israels befinden sich in Tel Aviv. Der Grund dafür ist, dass Jerusalem nach Ansicht der Juden zu heilig ist, als dass es durch Politik befleckt werden könnte. Wenn Sie sich erinnern, versuchte Trump 2017, die US-Botschaft aus Tel Aviv zu verlegen nach Jerusalem und sorgte dort für großes Aufsehen. Die offizielle Währung dort ist der Schekel, und angesichts der starken Wirtschaft auch die Tech-Industrie. Durch das Militär und die Unterstützung durch die USA ist es für niemanden ein Geheimnis, dass diese Währung war in den letzten 25 Jahren einer der stabilsten der Welt. Und jetzt geben Sie einen Daumen nach oben, wenn Ihnen das Video bisher gefallen hat. Es kostet Sie nichts, aber auf diese Weise helfen Sie dem Kanal tatsächlich sehr, also vielen Dank. Etwa 80% der Bevölkerung Israels bekennen sich zum Judentum, und diese Menschen müssen rund 600 Gesetze bezüglich ihrer Religion einhalten. Wenn Sie dachten, Muslime hätten es schwer, sollten Sie sich die Juden ansehen. Sozusagen die ultrareligiösen Teile, du erinnerst dich an die mit den schwarzen Hüten und den Haarbüscheln vorne, isolieren sie sich völlig und vermeiden sie den Kontakt mit anderen Religionen. Sie zittern, während sie in der Bibel lesen, beten und auf Frauen spucken, die etwas stärker entblößt sind. Juden konsumieren bestimmte Lebensmittel, die entsprechend koscher oder übersetzt wie geeignet genannt werden. Was Fleisch betrifft, ist es ihnen nicht gestattet, Schweinefleisch, Pferde, Kamele, Kaninchen und andere zu essen. Meeresfrüchte müssen Schuppen und Flossen haben. Daher sind die meisten Delikatessen wie Tintenfisch, Oktopus und Muscheln nicht enthalten. Eine weitere seltsame Sache ist die Kombination einiger erlaubter Fleischsorten. Mit Milchprodukten ist verboten. Vergessen Sie also einige Burger- und Pizzasorten und verzichten Sie unbedingt auf den Döner mit mehr Soße. Wussten Sie, dass es in Israel 2 Arten von McDonald's-Restaurants gibt? Einige sind rot und bieten ihr reguläres Menü an, aber andere sind blau, und das Essen dort ist alles koscher. Ein weiteres wichtiges jüdisches Konzept ist der Schabbat, der 7. Tag, wenn das ganze Land schließt und die Arbeit einstellt, das ist Samstag. Das Wochenende in Israel ist Freitag und Samstag, aber der Sonntag ist der Beginn der Arbeitswoche, wie unser Montag. Das Ganze, liebe Freunde, ist auf das Zitat in der Bibel zurückzuführen, dass Gott am 7. Tag nach Grundlegung der Welt ruht. Wenn dort ein Junge 13 Jahre alt wird eine große Feier namens Bar Mitzvah organisiert, das ein Coming-of-Age-Ritual im Judentum darstellt. Danach kann das Kind soziale und religiöse Entscheidungen über sein Leben treffen. Die Eltern bleiben jedoch vor dem Gesetz für sein Handeln verantwortlich, bis er sein nicht religiöses gesetzliches Alter erreicht. Ab dem 18. Lebensjahr besteht in Israel auch für Frauen absolute Wehrpflicht. Männer dienen 3 Jahre, Frauen 2. Es ist das einzige Land der Welt mit diesem Aspekt. Die Universität kann den Wehrdienst nur verschieben, ihn aber nicht ersetzen. Wussten Sie, dass Deutschland jährlich etwa $500 Millionen an Israel zahlt? Als Entschädigung für Holocaust-Opfer? Bisher haben sie übrigens rund $80 Milliarden bezahlt. Haben Sie schon gehört, dass der tiefste Ort auf dem Planeten das Tote Meer ist, und Israel teilt es mit Jordanien und Palästina? Es liegt etwa 420 Meter unter dem Meeresspiegel, und seine Salzkonzentration ist etwa 10-mal so hoch wie die der Weltmeere. Es gibt also kein Leben darin, daher der Name Totes Meer. Die Klagemauer. Nicht das mit den Testergebnissen, aber das echte ist in Israel. Es diente als Fundament für den bedeutendsten Tempel der Juden, die jedoch von den Römern zerstört wurde. Ständig sieht man davor Juden beten und ihre Köpfe gegen die Steine schlagen. Jedes Jahr reisen etwa 1 Million Besucher gezielt nach Israel, ihre liebsten Wünsche auf einen Zettel zu schreiben, die sie zerknittern und zwischen den Steinen der Klagemauer durchrutschen. Die Menschen glauben,
dass der Inhalt auf diese Weise zu Gott gelangt. Also, Freunde, wir sind in der Mitte angelangt. Geben Sie einen ermutigenden Daumen nach oben, wenn Ihnen bisher alles gefällt, und lasst uns weitermachen, denn das Interessanteste kommt noch. Abonnieren Sie den Kanal, um den zweiten Teil dieses Videos nicht zu verpassen. Mit 25 weiteren interessanten Fakten über Israel. Danke, dass Sie wieder einmal bei mir sind. Auf Wiedersehen und bis bald.